Всем привет, с вами снова я, и сегодня In 1942, the war is in its most critical state. The New World Order is about to be established. The Luftwaffe has formed a special top-secret squadron, hiring the best and the most trusted pilots serving in the Air Force. The new squadron leader is about to take command of this elite unit. Haben Sie verstanden? Ich habe verstanden. Reden Sie weiter. Wir haben hier eine Situation. Südlich von Ihrer Position wurden mehrere feindliche Kampfflugzeuge gesichtet. Sie sind jetzt unser einziges einsatzbereites Kampfflugzeug. Sie müssen sie eliminieren, bevor Sie ernsthaften Schaden anrichten. Verstanden, Kommandant. Arbeite daran. Verfolge ihn. Da kommt viel Rauch raus. Ich habe Sichtkontakt zu feindlichen Jägern. Zerstört. Ich sehe ihn. Da kommt viel Rauch raus. Ziel erreicht. Der Feind zieht sich zurück und das Ziel ist gesichert. Mission vollendet. вы отлично справились. Ich hoffe, du denkst, dass die Steuerung des Bombers genauso gut wie die des Kampfflugzeuges ist. Führen Sie das Flugzeug jetzt sanft über ein Ziel und befehlen Sie der Mannschaft, die Bomben abzuwerfen. Und natürlich genießen Sie die Aussicht. Werfe Bomben ab. Werfe Bomben ab. Ziel in Flammen. Bombe ab! Ziel eliminiert.
Mission gescheitert. Schwarmführer ist gefallen. Ich hoffe, du denkst, dass die Steuerung des Bombers genauso gut wie die des Kampfflugzeuges ist. Führen Sie das Flugzeug jetzt sanft über ein Ziel und befehlen Sie der Mannschaft, die Bomben abzuwerfen. Und natürlich genießen Sie die Aussicht. Bombe ab! Für die gibt es keinen Treibstoff mehr. Werfe Bomben ab! Werfe Bomben ab! Bombe ab! Ja, Ziel ausgeschaltet! Weg von mir! Wir haben schwere Verluste erlitten. Mission abbrechen. Ребята, что я играю на бомбардировщике. Да, ребята, вот такие игры